Sofiel. Sofiel ist der Name eines Engels. Sofiel ist auch ein anderer Name für Jophiel. Sofiel gilt als ein besonders wichtiger Engel. Sofiel wird manchmal genannt Spion Gottes oder auch Bote Gottes. Sofiel als Jophiel wäre die Schönheit Gottes. Sofiel kommandiert die verschiedenen Engel und Sofiel steht auch als Geistführer und als Herrscher über viele verschiedenen Engelswesen. Sofiel ist er auch derjenige, der uns mit vielen Kräften verbindet. Wenn du mehr wissen willst über Sofiel, dann schaue nach unter Jophiel, J-O-P-H-I-E-L und so erfährst du noch sehr viel mehr darüber.